Wahrlich, alle Lieder und Sagen bleiben weit zurück hinter deiner Ungeheuerlichkeit. Oh Smaug, der Gewaltige. Wir sind die Zwerge Ereboros und wir fordern unsere Heimat zurück. Ich biete euch meine Hilfe an. Woher wissen wir, dass er uns nicht hintergeht? Gar nicht. Es gibt keinen König unter den Bergen und es wird auch nie einen geben. Mit jedem Sieg wird das Böse noch stärker. Legolas ist dir sehr zugetan. Mach ihm keine Hoffnung, wo keine ist. Ihr habt kein Recht, diesen Berg zu betreten. Ich allein habe das Recht. Unser Feind ist zurückgekehrt. Ich habe in den Orkstollen etwas gefunden. Was hast du gefunden? Meinen Mut. Den wirst du brauchen. Drachenfeuer und Verderben. Das werdet ihr über uns bringen. Er hat nur seinen eigenen Vorteil im Sinn. Ich setze diese Unternehmung nicht für das Leben eines Diebes aufs Spiel. Sein Name ist Bilbo. Komm her. Nicht so schüchtern. Komm ins Licht. Ich gebe dir. Ich谢 Böse. d en ічstia